tell anyone. So what if I take a plane, fly away to the sunny place far away, and maybe I will meet somebody who did the same. I'd be away. What if I would? I'd be away. What if I could? I'd break away. Maybe I should move away. I wish I would. Ich bin Stefan Bühler, aka Rusty Rocket, und spiele Gitarre bei der Band Boss Hoss. Und ich bin Sascha Vollmer, also known as Horsepower, und spiele ebenfalls Gitarre. Hauptsächlich Akustikgitarre, nur selten E-Gitarre, aber auch das kommt vor bei The Boss Hoss. Ich bin zur Gitarre gekommen und zur Musik im Allgemeinen über Jimi Hendrix, bestimmt viele andere auch. Und für mich war damals ein Konzert ganz entscheidend, das bei Woodstock. Und da war für mich klar, das will ich auch machen. Das finde ich geil. Also ich bin zur Gitarre gekommen, erst später eigentlich, zur Musik sehr früh. Ich war in der Waldorfschule, jetzt kann ich es ja sagen, ich stehe voll dazu. Musisch orientiert und künstlerisch wertvoll, wie ich im Nachhinein finde. Wir haben ganz früh angefangen mit Musik, Blockflöte und Geige. Ich habe als Kind die Geige von meinem Großvater geerbt. Dann habe ich Klavier gelernt, richtig in der Musikschule und so. Und 10 Jahre lang war das mein Instrument, und dann kam irgendwann als ganz früher Pre-Teenager kam der Wunsch auf, Musik mit anderen zu machen, also modernere Popmusik jenseits der Musikschulen, und da hatte ich einen Kumpel, der hat auch Klavier gespielt, und dann war irgendwie doof, weil wir beide am Klavier saßen, und das war irgendwie komisch, ne? Und dann hatte mein Vater eine alte Wanderklampfe im Eck stehen, und dann habe ich gesagt, komm, dann lerne ich jetzt halt Gitarre, dann sind wir eine Band. Und so kam es. Da war ein kleines Heftchen zwischen die Seiten geklemmt mit Akkorden, so Tabs, und die habe ich mir dann reingezogen. 3, mehr brauchte man nicht, um ein bisschen R&B und Rock'n'Roll zu spielen. Und so, damit haben wir unser erstes Repertoire als Band dann gestaltet. Und so ging es immer weiter. Dann sind wir ins Jugendhaus eingezogen, haben einen Proberaum bekommen, dann kam ein Drummer dazu, kam ein Bassist dazu. Und somit war ich dann immer mehr etabliert und gefestigt auf der Gitarre. Und dann waren es auch irgendwann 4 Akkorde. Mein erster selbst gekaufter Satz Saiten waren tatsächlich auch Ernie Ball Saiten, und die habe ich damals gekauft in einem Musikladen in Frankfurt am Main, und den hat mir damals der Marco Ramazzotto verkauft, der inzwischen auch Freund und Bandkollege ist. An den ersten Satz kann ich mich nicht wirklich erinnern. Das lag daran, weil die besagte Klampfe von meinem Vater, die hatte natürlich Saiten drauf, und die Übung bestand darin, wenn eine Saite gerissen war, die übrige Umwicklung nochmal aufzudrehen, runterzuziehen und unten neu zu verknoten. Also das ging ganz lange so. Und dann, als es nicht mehr zu retten war, bin ich zu einem Nachbar gegangen, der hatte einen kleinen Musikalienhandel im Keller, und kennt man vielleicht Sigi Schwarz, auch ein sehr guter, bekannter Gitarrist, ist auch aus Heidenheim tatsächlich, war ein Nachbar, und bei dem habe ich dann immer einzelne Saiten gekauft. Also wenn eine kaputt ging, dann habe ich diese eine Seite gekauft. Aber auch die kaputt gegangen ist? Nö, eine andere. Wäre gleich. Ja, hast du nochmal repariert. Ja, also das war das erste, wenn sie nicht mehr zu reparieren war, wurde die einzelne Seite gekauft. Und der Sigi hat mir dann irgendwann mal meinte, Junge, jetzt hier, mach mal komplett neu. Und dann hat er mir einen Satz Saiten geschenkt.
Also bei Bossa spiele ich ja hauptsächlich E-Gitarre und da ist mein Sound eher rockig. Ich spiele 2 Kombos und ein Marshall Halfstack, Rhythmus- und Solo-Gitarre, ja, und relativ klassischen Rock-Sound eigentlich. Und mein Sound bei Bossos, ich spiele halt hauptsächlich Akustikgitarre. Die ist relativ organisch. Ich habe jetzt in der habe ich einen magnetischen LR Bucks, in anderen habe ich teilweise einen Piezo Underbridge Pickup drin. Dann, wenn ich E-Gitarre spiele, spiele ich dann eher im Gegensatz zu ihm auch eher so ein bisschen retro-orientierten Sound, also ein Super Reverb Amp, ein Tube Screamer und fertig. Halbakustik-Gitarren meistens mit Federhall drin und ein bisschen retro-mittigen Sound eher. Also ich finde an Ernie Ball Seiten gut erstmal die Haptik, also wie sie sich anfühlen, die Oberfläche. Dann haben die eine gute Spannung. Also manche Seiten sind ja ein bisschen labbriger oder fester. Also mir gefällt es gut, wie die Spannung ist. Die Tension heißt es, glaube ich. Dann klingen die gut natürlich und halten auch den Sound relativ lang und sind auch stimmstabil, was wichtig ist. Man zieht die auf, zieht mal kurz dran und dann kann man spielen. Das finde ich auch sehr bei denen. Ja, bei mir ist in erster Linie auch der Klang entscheidend. Ich hatte früher die Situation, dass während des Gigs selbst die Saiten immer matter wurden. Weil man schwitzt auf der Bühne sehr viel und hier schwappt rüber und alles nass. Und während des Gigs teilweise war die Gitarre nur noch halb so laut, also übertreib, aber auf jeden Fall nach einer halben stumpf. Stunde war der Sound weg. Stumpf. Und ich habe viele Saiten probiert, auch von der Stabilität her. Ich habe früher teilweise mindestens 2, 3 Saiten während eines Sets kaputt gemacht. Und seit ich Ernie Ball spiele, ist erstens der Klang stabil, also die Brillanz ist immer da bis zum Ende der Show sogar, egal wie lange die Show geht. Und es kommt nur noch selten vor, dass eine Saite ranzieht. Das war für mich der entscheidende Punkt zu sagen, das sind meine Saiten.